Design hat mich schon früh in meinem Leben inspiriert. Alles, was Natur und Menschen erfinden, ist ja Design. Für mich geht es dabei um die zentrale Frage, warum funktioniert etwas auf eine bestimmte Weise? Warum sieht ein Gegenstand so aus, wie er aussieht? Und was kann man daran besser machen, konsequenter zu Ende denken als bisher? Natürlich hat auch die Idee zu Warn mit solchen Überlegungen begonnen. In früheren Zeiten hatten Fensterrahmen eine schlanke Ästhetik. Mit dem Zeitalter der Isolierverklausungen mussten immer dickere Gläser verbaut werden. Die Rahmen wurden aber dadurch breiter, asymmetrischer und plumper. Die Vision zu Warn entstand deshalb aus dem Grundgedanken, ein komplettes Fenster- und Schiebetürsystem zu entwickeln, das eine Brücke zwischen Vergangenheit und Zukunft schlägt. Aber mit konsequenter Schlankheit, die von der Eleganz früherer Zeiten inspiriert ist und trotzdem den Anforderungen von heute gerecht wird. Bei Josco leben wir eine Philosophie, die in größeren Zusammenhängen denkt. Wir entwickeln nicht nur ein Fenster, sondern wir denken immer in vollständigen Systemfamilien. Mit Warn haben wir diesen für Josco so typischen Systemgedanken auf bisher einzigartige Weise auf die Spitze getrieben. Das Ergebnis ist in seiner Abgestimmtheit einzigartig. Warn ist ein Kompromiss so schlankes, symmetrisches und auch optisch wandelbares Aluminiumsystem. Sämtliche Elemente wie Fenster, Terrassentür, Schiebetür und Fixteil haben eine sichtbare Rahmenbreite von nur 5 cm. Zusätzliche Eigenentwicklungen wie Griffe, Fensterbank, Bodenschwelle, Insektenschutz und der Sonnenschutz schaffen dabei erstmals ein wirklich zu Ende gedachtes Gesamtsystem. Applikationen aus Metallen, Glas, Betonoptik und vor allem verschiedenste Holzarten können in den Rahmen eingesetzt werden. Warn macht Fenster und Türen erstmals zu einem optisch wandelbaren Einrichtungsgegenstand mit einzigartiger Materialfreiheit im Innenbereich. Warn ist der Beginn einer neuen Ära und die Speerspitze der heutigen Fenstertechnologie. Warn bei Josco ist kompromisslos schlank, symmetrisch und vielfältig wie das Leben. Warn bei Josco ist kompromisslos schlank. Warn bei Josco ist kompromisslos schlank.